Ah, da bin ich wieder, ihr lieben Kleine, mit euren dieswöchigen Vinyl-Tipps. Und ich habe sogar drei lecker Bissen für euch, deshalb sabbel ich nicht so viel rum, sondern schieße den ersten schon mal ab. Da ist er. Yeah. Yeah. God bless. Das ist ganz, ganz großartig. Während seiner letzten Tour hat Common diesen beschaulichen Remix zusammen mit Messi Gray aufgenommen und ein gleichwertiger, denn auch komplett anderer Version von dem grandiosen LP-Track mit C-Lo von Goodimob gemacht. Dieser Mann liegt echt ganz weit, weit vorne. Und wir dürfen gespannt sein, was sich aus seiner neue entstandene Freundschaft mit Prince entwickeln wird. Zumal er des Letzs nach einem Konzert schon mit ihm zusammen The Light performt hat. Wir warten und freuen uns und gehen direkt zum nächsten Soul-Querien über. Wie ihr hört, sehr schmur. Und ich darf euch sagen, dass derzeit unheimlich viel gutes Soul rauskommt. Und ich rede nicht von den Destiny Children. Ganz im Gegenteil. Ihr solltet euch nicht nur das Erika-Album hier schießen, sondern auch bitte die aktuelle LP von Jill Scott, die auch über alle Massen grande ist. Und da wir gerade so auf dem legeren Zug fahren, möchte ich euch dann auch mit einer Soul-Lady entlassen, die vor Jahren mit Groovy Theory den Überhit Tell Me hatte. Nun ist sie solo unterwegs und bringt grandiose Maxis raus. Hier hört ihr zum Abschluss einen Remix vom Stretch Armstrong. Also bitte aufpassen. Hier ist sie. The Lady. Yeah. Ich darf sagen. Amel. Larrieu. Und. Ciao. Au revoir. Bis zum nächsten Mal. Yeah. Amel. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.